Guten Morgen. Heute regnet es wie doof. Wir haben auch eine Unwetterwarnung für Hochwasser. Und deswegen werden wir heute mal nicht zur Arbeit ausrücken. Und es ist ein bisschen kühl, es ist ein bisschen feucht. Und da passt ganz gut, dass wir einmal die Bude durchheizen. Ich habe mir vorgenommen, heute mit Anzündhölzern von das war mein Holunder. Den werden wir einmal nutzen. Da messen wir einmal nach, die Feuchtigkeit. Das ist draußen gefunden, das hat mein Sohn einfach mitgenommen. Das ist ein Feuchtigkeitsmessgerät. Üblicherweise gibt es sie nicht mit heimischen Hölzern, aber wir haben im Prinzip hier einmal weiße Pappel drauf, Esche und Lärche. Also im Prinzip ein Weichholz, ein Hartholz und ein ein Nadelholz. Ich habe das hier eingestellt jetzt gerade auf Esche Ulme, das ist Hartholz. Ich denke, den Holunder können wir lieber in den Bereich des Weichholzes einordnen. Also stellen wir mal das Programm auf Weichholz und dann messe ich einmal nach. Das hat 10% Restfeuchte, so wie wir es am See gefunden haben beim Spazieren. Das hat mein Sohn mitgenommen. 10%. Dann als nächstes möchte ich auflegen einmal Erle. Erle ist ebenfalls ein schnellwüchsiges Holz, das auch ziemlich schnell verbrennt. Deswegen kommt das als zweite Schicht da rein. Und da haben wir 13%. Nochmal hier nach gemessen, auch 15%. Ja, ist nicht gespalten, um es nochmal nachzumessen. Möglicherweise ist es drin ein kleines bisschen feuchter. Und dann habe ich als drittes Holz, als Lage da drüber, dann noch einmal Eichenholz. Das liegt jetzt hier bei 12%. Anderen Scheit mal nehmen. Da sollte ich vielleicht einmal den Modus wechseln, das wäre sinnvoll. Da gehe ich jetzt auf das Hartholz, also in dem Fall Esche Ulme. Und da habe ich dann einen Feuchtigkeitswert von 15%. Das ist das, womit wir einschichten werden, und dann werden wir gleich einmal den Startvorgang beobachten. Gut. Feuchtigkeitsgerät einmal zur Seite, andersrum. Wunderbar. Als erstes packen wir das Anzündholz rein. Selbstverständlich, macht Sinn. Soll ja auch also ich möchte es gerne von hinten anzünden. Wir benutzen in der Regel solche Holzwolle, die sind mit Wachs getränkt. Holzwolle mit Wachs getränkt. Das kommt einmal in die Mitte rein. Und über die Mitte baue ich so eine Art Jenga-Turm. Also zwei Hölzer so, zwei Hölzer so. Damit in der Mitte ein Kaminzug nach oben entsteht. Und die Flamme im Prinzip an den Innenseiten lecken kann, um dann von dort aus dann auch nach oben sich zu arbeiten. Dann kommen hier noch mal ein paar kleine dazu. Hinten rein. Das ist jetzt aber sehr klein alles. Gucken, ob das so. Das nenne ich gerne dann den Jenga-Turm. So, und über diesen Jenga-Turm zu rechts und links zur Stabilisierung ein bisschen Holz rein. Sonst liegt das schlecht. Darüber kommt jetzt die nächste Schicht. Nehmen wir mal den hier und den hier. Das ist weiterhin, dass hier in der Mitte ein Kamin entsteht. Das legen wir mal zur Seite und jetzt schichten wir darüber für eine anschließend schöne Glut die Eiche. Und kommen, weil es so schön ist, packen wir noch einen nach hinten. So, jetzt öffnen wir hier unten die Sekundärluft. Als erstes bleibt ein bisschen was frei von die Tür, die schließe ich nicht ganz. Und jetzt muss ich einmal ganz kurz Kaminstreichhölzer holen, weil ich damit den kurzen Streichhölzern nicht reinkomme. Sekunde.
So, da bin ich wieder. Kaminstreichhölzer einfach ein Stück weit länger und zünden ein bisschen intensiver. Sonst komme ich da unten jetzt nicht dran. Also mit den kurzen Zündhölzern keine Chance. Und dann wollen wir mal die Kiste anzünden. Sekundärluft ist offen. Die Tür bleibt ein bisschen auf. Die sorgt jetzt dafür, dass ein Kaminzug entsteht. Und sobald er entstanden ist, das sieht man dann auch. Ne? Also, er zieht jetzt noch hier oben raus. So. Ja, Kaminzug steht. Ne? Man sieht ganz klar, die Luft geht nach oben raus. Jetzt bleibt er ein bisschen an mit geöffneter Sekundärluft. Und sobald da tatsächlich auch ein richtiges Flammenmeer entstanden ist, machen wir die Sekundärluft zu. Fertig. Gut, dann schiebe ich euch mal ein bisschen näher ran und dann schauen wir uns die ganze Kiste im Abbrand an. So, nun da
wir erkennen können, dass nicht nur das Anzündholz unten brennt, sondern auch das beiliegende etwas stärkere Holz, können wir die Sekundärluft, also die Luft, die direkt aus dem etwas wärmeren Raum nahezu widerstandsfrei in die Brennkammer strömen kann, hier unten die Sekundärluft schließen. Gut, das müssen wir jetzt gleich eine Beruhigung des Flammenbilds in gewisser Weise erkennen, aber wird trotzdem dann wieder, er wird weiter im Abbrandprozess dann weiterarbeiten. Der Kamin verfügt über zwei Züge im Endeffekt, also der eine Zuluft und eine Abluft. Das heißt, er saugt jetzt nicht mehr wie zuvor aus der Raumluft des notwendigen Sauerstoff, sondern er holt sich jetzt die Luft, den Sauerstoff aus dem Schornstein oben, saugt die Luft an, die kalte Luft. Während des Abfallens der kalten Luft erwärmt sie sich schon in gewisser Weise. Das ist jetzt hier noch nicht so stark. Je länger der Kamin brennt, desto mehr wärmt sich der Schornstein auf und desto wärmer kommt die Luft, die in den Kamin dann hineinströmt. Desto wärmer kommt die hier an, desto besser ist das für das Feuer. Aber das reicht ihm natürlich selbstverständlich auch so. Aber die warme Luft strömt dann durch den Kamin, beziehungsweise die kalte Luft fällt durch den Kamin, durch den Schornstein in den Kamin, wärmt sich in der Zeit auf und strömt dann hier in das Gitter hinein und durch den Kamin und den Schornstein dann wieder hinaus. Und genau, in dieser Situation halten wir ihn dann. Wir haben zwei Möglichkeiten, diesen Kamin jetzt mit seinem Abbrand in gewisser Weise zu regeln, beziehungsweise drei. Wobei wir kontinuierlich oder zu jeder Zeit können wir die Zuluft regeln. Das heißt, hier unten dran ist ein Gitter, das die Zuluft regelt, und oben direkt im Rauchrohr gibt es nochmal eine Drosselmöglichkeit, um den Abfluss der Abgase zu steuern. Da ist nur eine Drosselklappe, die kann nicht ganz zu, denn die hat immer einen Durchfluss. Der kann etwas gedrosselt werden oder halt komplett frei sein. Bei uns läuft er in der Regel auf gedrosselt, aber die Zuluft läuft permanent auf komplett geöffnet. Sorgt für einen sauberen Abbrand. Ja. Wenn man den Abbrand entschleunigen möchte, kann man die unten zumachen. Das funktioniert über diese Klappe. In der Regel wird die nicht benutzt bei uns. Das Einzige, was wir da nochmal machen, ist, wenn das Feuer nun gestartet wird, über die Sekundärluft, also die Raumluft, zu regeln. Beziehungsweise am Ende des Feuers, wenn dann tatsächlich nur noch Glut übrig ist, das so unten in einem Glutbett dann liegt, dann können wir nochmal Sekundärluft dazugeben, damit diese Glut sich besser abarbeitet und weniger Reste übrig bleiben. Einfach damit am Ende kein verkohltes Brenngut dann da noch liegt. So, der Kamin entwickelt jetzt auch schon eine ganz angenehme Wärme. Genau. Er hat vorhin leider ein bisschen das Fenster ein bisschen Kondensat abgesetzt, aber das hat sich inzwischen auch geregelt. Was er jetzt gerade anfängt, er fängt hier eine Rußschicht zu machen. Die brennt er aber nachher gleich wieder frei, sodass wir dann auch wieder eine saubere Sicht aufs Feuer haben. Jetzt brennt er gerade schön orange. Dieses orange Abbrandbild, das entsteht im Endeffekt durch die Erle. Erle hat ein sehr angenehmes Flammenbild, ist ein bisschen wilder, aber es hat halt ein relativ rötliches Flammenbild. Ich mag es persönlich ganz gerne. Die darüber liegende Eiche brennt eigentlich überhaupt nicht, also sie brennt nicht so richtig lebensfroh. Die brennt, aber ich sage jetzt mal, die glüht eigentlich fast mehr, als dass sie brennt. Ich mag es trotzdem ganz gerne. Es ist halt ein schönes Holz zum Nachlegen. Ja, das bleibt einfach lange, nicht ganz so intensive Hitze dann steht uns dann zur Verfügung. Das Material des Kamins fängt jetzt an zu arbeiten. Ne, auch die Hitze, die ich gerade eben schon gespürt hatte, die hört man jetzt auch. Das heißt, der umgebende Metallkorpus fängt jetzt an zu arbeiten.
sich auszudehnen und dieses Knacken des Kamins, also nicht des Feuers, sondern des Kamins als solches, das hören wir jetzt.